Ein Schlüpfen? Ja, weiß ich. Du musst mir jetzt bitte fest in die Augen schauen. Ja, so ist es gut. Du sei ich, verwandle dich. Was ist denn da passiert? Ich habe uns ausgetauscht, Gargamel. Du bist jetzt ich und ich bin du. Das ist nicht fair, das finde ich gemein. Wie hast du das gemacht? Du Schwindler, du Scharlatan, du Betrüger! Azrael, lass los! Azrael, du Spatzengehirn! Ja, wenn du einen Schlumpf fressen willst, dann ihn, aber lass mich in Ruhe! Ich will wieder du sein. Ich meine wieder ich meine Gargamel. Ich will auf keinen Fall so bleiben. Glaubst du vielleicht, ich will das? Wenn der Friede in Schlumpfdorf wiederhergestellt ist, verwandeln wir uns zurück. Wie denn? Ganz einfach, indem wir einander in die Augen schauen und dann einen Zauberspruch aufsagen. Dann sieh mir jetzt in die Augen. Zicke, zacke, Hühnerkacke. Nein, der war's wohl nicht. Schweinsgehirn und Stoppe. Aua! Hast du dir wehgetan? Fass mich nicht an, du Schlumpf. Hexer. Alle für einen! Und einer für alle! Kommt schon, Schlümpfe! Alle zusammen jetzt! Alle! Da, schau her, sie greifen mich an. Das ist ja direkt beängstigend. Es funktioniert. Sie haben aufgehört, miteinander zu streiten. Oh, jetzt haben sie mich! Dieser dämliche Papa Schlumpf, er ruiniert meinen schlechten Namen. Ich hoffe, der Zauberspruch, der mich wieder zurückverwandelt, ist in Papa Schlumpfs Labor zu finden. Na, dann wollen wir mal sehen. Suppenkochen leicht gemacht. Nein, das ist es nicht. Gartenzwerge und ihre Bedeutung für die Schlumpfheit. Nein, nein. Aha, die Kunst der physischen Verwandlung. Also, ich hab's gefunden. Mach die Knoten schön fest. Und die Posten tief in die Erde. Und den, und den, und den. Oh, Mama, ist der Gargamel. Ich muss ihn retten. Gut gemacht, meine kleinen Schlümpfe. Da sieht man's mal wieder. Wenn wir vereinschlumpfen, sind wir unschlagbar. Und jetzt könnt ihr mich wieder losbinden. Denn in Wirklichkeit bin ich gar nicht Gargamel. Ich bin euer lieber Papa Schlumpf. Natürlich. Und ich bin Schlumpfine. Aber das ist mein Ernst, also bindet mich los. Das hättest du wohl gern, Gargamel. Oh, halt sie auf, Papa Schlumpf. Du bist so stark und klug und tapfer. Und überhaupt bist du... Weg, du Wurm! Ich bin Gargamel und jetzt brauche ich dich nicht mehr. Gargamel? Doch mal hier, ich habe deinen geheimen Zauberspruch gefunden. Gargamel! So, und jetzt schau mir in die Augen. Niemals! Nein, hör auf! Du sei ich, verwandle dich. Ja! Oh, Feuer, es ist Gargamel. Ich hab so ein schlechtes Gewissen. Rennt um euer Leben, meine Schwester! Jetzt hab ich dich! Und alle anderen krieg ich auch. Hilfe! Ja, lauft nur, ihr entkommt mir nicht. Achtung, da kommt er. Nanu, wo mögen Sie wohl hingelaufen sein? Haha, ein fix und fertiges Schlümpfe-Schaschlik. ich hasse Schlümpfe-Schaschliks. Rettet euer Leben. Das ist doch nicht logisch. Papa Schlumpf ist Gargamel. Oder ist Gargamel Papa Schlumpf? Denn wenn Gargamel nicht Papa Schlumpf ist, dann ist Gargamel... Gargamel! Lauft um euer Leben! Da lang! Ja. Azrael! Oh, jetzt sind wir in der Falle. Das verstehe ich nicht. Wenn du einen Schlumpf fressen willst, dann friss ihn. Aber lass mich in Ruhe. Aue, sofort auf, Azrael. Was ist denn in dich gefahren? Aus! Weiter so, Azrael. Zeig ihm, was du kannst. Braves Kätzchen. Die können wir jetzt allein lassen. Kehren wir schnell ins Dorf zurück. Du verblödetes Katzenvieh, was hast du bloß gemacht? Du hast alle Schlümpfe entkommen lassen. Na, egal.
Jetzt weiß ich doch wenigstens, wo ihr Dorf ist. Hier geht's lang. Ich erinnere mich ganz genau. An diesem Baum musste ich rechts abbiegen. Oder was, links? Dann wieder rechts und dann wieder... Ist ja merkwürdig. Ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Aha, da vorne ist es ja. Ja? Mein Palazzo. Oh nein! Diese ekelhaften, widerlichen kleinen blauen Kerle haben es wieder mal geschafft. Aber eines Tages kriege ich sie, das schwöre ich. Es ist schön zu sehen, dass meine kleinen Schlümpfe wieder glücklich sind. Hallo, Papa Schlumpf. Toller Tag heute, was? Hallo, Schlumpfine. Ja, es... Hey, Schlumpfine! Hey, Schlumpfine! Also, wen willst du nun heiraten, Schlumpfine? Ja, sag schon's mir. Wen denn? Tja, also, naja, ich... Wie wär's mit jemandem, der klein, blau und sehr hübsch ist, Schlumpfine? Aber ich... Nein, sie wird mich heiraten, stimmt, Schlumpfine? Also... Ihr seid ja wohl alle nicht bei Trost. Mich liebt sie. Nein, mich nicht. Los! Aufhören! Ende! Ich will nichts mehr davon hören. Schlumpfine, du musst jetzt eine endgültige Entscheidung treffen. Ein für alle Mal. Ich habe ja schon darüber nachgedacht, Papa Schlumpf. Und ich habe beschlossen, ja, dass ich zu jung bin, um zu heiraten. Oh. Außerdem könnte ich mich niemals nur für einen von euch entscheiden. Denn ich liebe euch alle. Oh. Ja. Wie ein weiser Schlumpf einmal sagte, der nächste Frühling kommt bestimmt.